Früher an Weihnachten haben meine Schwestern und ich immer mit der Blockflöte Weihnachtslieder gespielt. Und heute mache ich das ein bisschen anders, und zwar mit dem Klavier und mit Gesang. Und mein Lieblingslied ist Merry Christmas Everyone. Das singe ich jedes Jahr aufs Neue. Wofür Sie in Weihnachten haben die Gute. Es ist das Seasonen von Liebe und Verständnis. Merry Christmas everywhere. Time for Population und Erlebnis. Länder in Weihnachten zu dürfen. Time for presents and exchanging kisses Time for singing Christmas songs We're gonna have a party tonight I'm gonna find the girl underneath the mistletoe So we'll kiss my kid like his room is swaying Records playing All the old songs love to hear Oh, I wish that every day was Christmas What a nice way to spend the year Und somit auch euch allen eine schöne Adventszeit I love you